Die fremde Stadt durchschritt ich sorgenvoll, der Kinder denkend, die ich ließ zu Haus. Weihnachten war's, durch alle Gassen scholl, der Kinderjubel und des Markts Gebraus. Und wie der Menschenstrom mich fortgespült, drang mir ein heiser Stümmlein an das Ohr. Kauft, lieber Herr, ein mageres Händchen hielt, feilbietend mir ein ärmlich Spielzeug vor. Ich schrag empor, und beim Laternenschein sah ich ein bleiches Kinderangesicht. Wes Alters und Geschlechts es mochte sein, erkannte ich im Vorübertreiben nicht. Nur von dem Treppenstein, darauf es saß, noch immer hört ich, mühsam, wie es schien, Kauft, lieber Herr, den Ruf ohne Unterlass, doch hat wohl keiner ihm Gehör verliehen. Und ich, war's ungeschick, war es die Scham, am Weg zu handeln mit dem Bettelkind? Ehe meine Hand zu meiner Börse kam, verscholl das Stümmlein hinter mir im Wind. Doch als ich endlich war mit mir allein, erfasste mich die Angst im Herzen so, als sieß mein Eigenkind auf jenem Stein und schrie nach Brot, indessen ich entfloh. Eheh, wie sie sich, die Angst im Herzen so, um sich jetzt zu der Tatum und schrie nach Brot. Und das ist wichtig, dass er den Kontakt nicht im Herzen so, um sich mit einem Herzen so, dass ich mich, die Angst im Herzen so erstaMed ist. Und ich habe's, wie sie sich, die Angst im Herzen so, um sich, die Angst im Herzen so, dass ich mich, die Angst im Herzen sovangel und ich, die AngstKïmögen dieseügel verliehen. Vielen Dank.